Guten Morgen und willkommen zu unserer SCB-Saison. Die letzte Folge ist einfach richtig geil krass gewesen. Wenn du die noch nicht gesehen hast, züch sie unbedingt rein. Ich verlinke sie dir natürlich unten in der Videobeschreibung. Und auch die heutige Folge verspricht natürlich wieder absolut geile Action auf dem Eisfeld. Wenn dir das Ganze gefällt, zeig mir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video und zum keine weiteren Videos mehr verpassen. Es ist kein Muss, jedoch würdest du mir eine riesen Freude bereiten, wenn du meinen Channel noch kostenlos würdest abonnieren. Und jetzt starten wir direkt rein in die heutige Folge. Los geht's! Und wir starten mit dem ersten Match gegen der EVZ. Bully wird gewonnen. Und wir bleiben leider nicht mehr an der Scheibe, nein. Ah. Der Zug macht richtig Druck und der Druck ist sogar erfolgreich und somit geht der EVZ bereits mit 1-0 in Führung. Scheiße! Jawohl, perfekt, jawohl, jawohl! Direkte Antwort, Ausgleich ist da, 1:1, perfekt, yes! Ausgleich ist eine Sache, aber Verteidigen ist die andere Sache. Und das haben wir da gemacht und nochmal. Wir sind endlich wieder mal im Angriffsdrittel drin. Können wir das auch entsprechend ausnutzen? Leider nicht. Scheiße, Scheiße, schön, Goalie. Jetzt ein Pass über, jawohl. Kommt einer mit? Nein, es kommt keiner mit. Scheiße, Mann. Egal, machen wir halt das so das Goal. Nein, daneben. Wir brauchen unbedingt das zweite Goal. Wir brauchen das. Und aus dem Grund machen wir das jetzt mit dem Schuss von hinten. Nein, der Goalie pariert. Jawohl, jawohl, da ist es. 2:1, yes. So geil, so wichtig. Jawohl, es gibt einen geilen Start ins zweite Drittel. Das geht ein geil. Nein, wieso kommt der Pass nicht an? Okay, das wird ein guter Angriff. Das muss ein guter Angriff werden. Mit Glück! So geil! Das haben wir für ein Glück und erzielen es 3:1. Yes! 4:1. Jawohl, jetzt haben wir wirklich müssen konzentrieren. Es hat sich ausgezahlt, die nächste Kiste ist da. Yes! Also das zweite Drittel ist bisher wirklich ein sehr gutes Drittel. Intensiver Match, aber bisher ein richtig geiler Match, weil wir halt einfach auch führen. Und jetzt führen wir noch höher. Jetzt führen wir mit 5:1. Jawohl, ey. Das zweite Drittel gefällt mir richtig. Holen wir noch ein weiteres Goal raus in dem zweiten Drittel, um es einfach absolut perfekt zu machen. Nein, der Schuss geht in den Fanghändchen. So, letztes Drittel, Zugriff da, erste Parade von Merzlikins. Der Sack haben wir ja grundsätzlich im zweiten Drittel schon mal zugemacht. Jetzt heisst es nur noch zuschnüren und Schleifli drauf. Und das Zuschnüren, das kommt jetzt noch nicht. Nein! Scheiße, hey, 5 Minuten Strafe gegen uns, gar nicht gut, gar nicht gut. Oh mein Gott, was für ein Save. Und nochmal ein riesen Save von Merzlikins, yes! Bisher haben wir die Zeit sehr gut können abspielen. Jetzt müssen wir nur noch das auch ausnutzen und das Goal machen wäre zu schön. Aber ja, nu, das ist nix. Aufgepasst, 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 sehr gut aufgepasst. Aber sie bleiben an der Scheibe, die der Ex-Zuger schön blockiert. Und jetzt raus mit dieser Scheibe, einfach raus. Und holen wir uns die Scheibe. Holen wir sie uns da und machen ein Unterzahl-Goal. Komm schon! Nein! Hey, überstehen wir die 5 Minuten Unterzahl oder nicht? Das ist die... Nein, das ist nicht mehr die Frage. Da kassieren wir es 2:5. 5 Minuten in Unterzahl spielen ist halt schon verdammt scheiße lang. Einfach kein weiteres Goal mehr kassieren, weil sonst ist dann der Sack wieder offen. Und jetzt ist er tatsächlich wieder offen. Nein, hey, aus einem geschlossenen Sack ist jetzt wieder ein offener Sack geworden. Nur noch 3:5. Scheiße! 5 gegen 5 auf dem Eisfeld. Zug greift aber weiterhin an. Schöne Parade. So, und jetzt müssen wir ein Goal machen. Wir müssen den Aufschwung von der Zuger zunichte machen. Und am besten natürlich machen wir das mit einem Goal. Aber so machen wir kein Goal. Zuger ohne Goalie. Wir haben aber die Scheibe nicht. Das ist gar nicht gut. Schön, Merzlikins. Zuger ohne Goalie. Wir haben jetzt aber die Scheibe. La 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 la. Führung und Goal machen. Und nein, verziehen. Und wir haben sie noch. Und jetzt ist sie drin. Yes, sehr wichtig, dass wir nicht eine Kiste ins leere Goal machen. 6:3. Und nach dem 6:3 ist nichts mehr Erwähnenswertes passiert. Wir gewinnen somit der erste Live-Match mit 6:3. Yes! Wir kommen zum simulierten Match gegen Rappi. Hoffentlich holen wir uns da auch einen Sieg. Erstes Drittel 0:0. 4:0 nach dem zweiten Drittel sieht sehr schön aus. Und am Schluss gewinnen wir den Match mit 4:1. Absolut perfekt. Und wir setzen nochmal eins oben auf. Zweite simulierte Match gegen Lugano. Führen wir mit 2:1 nach dem ersten Drittel. 3:2 nach zwei Drittel. Und am Schluss gewinnen wir mit 5:3. Jawohl, richtig geil. Setzen wir nochmal eins oben drauf. Dritte simulierte Match gegen Genf Servette. Oh, ist das eins zu viel gewesen zum Simulieren? 2:3 im Rückstand nach dem ersten Drittel. 3:4 nach zwei Drittel. Und wir verlieren mit 3:6. Nein, der dritte simulierte Match ist einfach einer zu viel gewesen. Schade. Haken wir das Ganze ab und schauen wir, was im zweiten Live-Match abgeht. Wir kommen zum zweiten Live-Match und da haben wir das Derby gegen der EHC Biel. Kommen schon, Bern, wir werden den Match für uns entscheiden. Und am Anfang schön Führung gehen, passen, schiessen, leider kein Goal, nein! Also der Match fängt schon mal nicht schlecht für uns an, denn wir können Powerplay spielen und wir machen da kein Goal. Machen wir aber noch das Goal in dem Powerplay. Jetzt sieht es dann auch noch aus und nein, doch, wohl, mit dem Abpraller, wo wir können doch noch verwerten, gehen wir in den Match jetzt mit 1:0 in Führung, jawohl! Und jetzt bauen wir die Führung gerade nochmal aus, gerade nochmal ausbauen, das Zeugs da. Zack, pam, passen, schiessen, Goal mit einem Abpraller, jawohl! Jetzt zweiter Goal, ebenfalls ein Abpraller, aber das ist mir scheißegal, 2:0! Achtung, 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 Jürg, Achtung, Jürg, Achtung! Oh mein Gott, was ist das jetzt gewesen? Hauptsache kein Goal. Kommen meine Berner, kommen da, kommen da, kommen. Nein, der Van Pottelberg mit einem riesen Save. Wir werden ihn nochmal bezwingen. Wenn nicht in dem Drittel, dann halt in einem von beiden anderen. Nicht in einem von beiden anderen. Wir bezwingen ihn im ersten Drittel nochmal und somit steht es 3:0. Jawohl! So, meine Damen und Herren, da kommt es 4:0. Was? Es kommt nicht? Zweites Drittel fängt eher suboptimal an, denn wir müssen in Unterzahl spielen. Schöner Check. Und jetzt in unserer schönen Angriff. Jetzt unserer schönen Angriff. Komm, nein! Einfach weiterhin gut verteidigen. Das ist wichtig, sehr schön. Und noch schöner, wenn wir jetzt ein Goal würden machen. Und wir machen sogar in Unterzahl. Jawohl, so geil. Nein, was ist jetzt 4:0? Jetzt ist 4:0. Yes! Jetzt einfach noch das Unterzahlspiel überstehen mit zu 0. Sehr schön, Merzlikins. Das wichtige Unterzahlspiel haben wir überstanden. Auch der Save ist wichtig gewesen. Und noch wichtiger ist, dass jetzt der Angriff da gerade absolut erfolgreich wird sein. Nein, verziehen. Holen wir uns noch ein wichtiges fünftes Goal. Komm schon. Nein, Goalie pariert. Wie blöd. Wie blöd kann ich nur sein? Hey, schaut euch das an. Wie dämlich und somit hundertprozentig kein Shutout für uns. Nein, Mann! Was ist das jetzt für ein Blackout gewesen von mir, beziehungsweise auch noch vom Merzlikins? Okay, es ist einfach nur von mir, aber egal. Denn da ist gerade die nächste Kiste perfekt rausgespielt. Hey, yes! Geil! Perfekte Antwort auf das komische Anschlussgoal, das da passiert ist. Ja, das gibt das nächste Goal. Das gibt das nächste. Nein, das gibt nicht. Das gibt's doch nicht. Wieso mache ich da kein Goal? So, das Mal machen wir aber den geschlossenen Sack richtig zu einem schönen Save. Wir lassen die Bieler nicht wieder EVZ im letzten Drittel zurückkommen. Wir machen vorher den Sack zu. Das heisst, wir dürfen einfach kein Goal kassieren. Kein Goal kassieren. Oh, wo ist die bei uns da? Überzahl Goal machen wäre jetzt einfach perfekt. Und der Goalie von ihnen pariert einfach. Ey, wer spielt da Powerplay? Mir oder Biel? Hey, schöner Save Merzlikins. Passa. Und. Oh, wieso Passi? Es sind ja zwei dazwischen. Aufgepasst, aufgepasst, schön aufpasst. Wir kriegen doch das her. Es wäre doch zum Lachen, wenn wir jetzt nicht noch ein Goal würden machen. Wir machen es nicht. Einfach die Schnorren heben. Dann klappt es auch mit Goalschiessen und das sogar in Unterzahl. 6:1, yes! Die letzten paar Sekunden sind jetzt am Laufen. Merzlikins noch mit einem wichtigen Save. Wir haben die Scheibe. Und weg füri damit. Da ist die Sirene. Wir gewinnen den Match mit 6:1. Das wäre ein Shutout gewesen, wenn das nicht, ja, das scheiß Goal da passiert wäre nach dem riesen Blackout. Nein, Mann. Aber hey, scheiß drauf. Wir gewinnen auch der zweite Live-Match. So geil. Die heutigen Matches haben gezeigt, der SCB ist wieder zurück. Wir sind wieder ein Top-Team. Wenn dir das Ganze gefallen hat, zeig mir doch das noch unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und nicht vergessen, wenn das der Fall ist, hat es sicher auch noch andere Leute, denen das gefallen könnte. Also teile das doch auf WhatsApp oder wo auch immer. Denn für heute sind wir am Ende angekommen. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!